Mit Boot und Paddel, Indira weiß trotzdem Hochwasser. Sie lässt sich nicht unterkriegen, nicht mal von überschwemmten Straßen und Feldern. Indira weiß, 38, kämpft sich durch das derzeit vorherrschende Hochwasser. Diesen nervenaufreibenden Kampf hält das ehemalige Brosis-Mitglied auf Sozialmedia-Schnappschüssen fest, doch die sehen eher nach abenteuerlicher Bootstour aus. Eine Seefahrt ist lustig, eine Seefahrt ist schön, in diesem Fall macht jedoch vermutlich einfach nur noterfinderisch. Da wird der Rhein zum Amazonas. Alles überflutet. Unglaubliche Bilder, kommentierte die Sängerin ihren spektakulären Instagram-Post. In einem Kanu paddelte die Wahlberlinerin auf dem übergetretenen Flusswasser und zeigte sich sehr sportlich. Allerdings ist nicht nur zum Vergnügen in der hessischen Kleinstadt Gernstein, meine Heimat, unter Wasser. Wir packen mit an, schrieb die 38-Jährige zu einem weiteren Flutfoto. Aber nicht nur für das katastrophale Naturschauspiel kehrt die Musikerin zu ihren Wurzeln zurück, auch ein Bühnencomeback hat sie geplant. Bald geht's weiter und los, verriet im Dezember auf ihrem Profil. Mit einer neuen Band steht sie dafür wieder im Proberaum und will musikalisch neu durchstarten.